Erich Mühsam Wollte nicht der Frühling kommen? Wollte nicht der Frühling kommen? War nicht schon die weiße Decke von dem Rasenplatz genommen, gegenüber an der Ecke? Nebenan die schwarze Linde ließ sogar schon, sollte ich denken, von besonntem Märzenminde kleine grüne Knospen schwenken. In die Herzen kam ein Hoffen, in die Augen kam ein Flüstern, und man ließ den Mantel offen und man blähte weit die Nüstern. Ja, es waren schöne Tage, doch sie haben uns betrogen. Frost und Sturm und Schnupfenplage sind schon wieder eingezogen. Zugeknöpft bis an den Kiefer flieht der Mensch die Gottesfluren, wo ein gelblich-weißer, tiefer Schnee verdeckt die Frühlingssporen. Sturmwind pfeift um nackte Zweige und der Rasenplatz ist schlammig. In mein Los ergeben neige ich das Auge. Gott verdamm ich!